Spitznamen für die Lehrlinge in der Schweiz gehen ja crazy. Ich heute in Zürich gsi, laufe in den Laden rein, weil ich mich interessiere fürs Kleidungsstück, ruft ein bisschen älterer Mann, zum Lehrling wahrscheinlich: „Ey, wo ist meine Rente?“ „Ah, da! Komm mir rasch schnell helfen, der alte Mann kann das nicht mehr lupfen.“ Damn, okay. Entweder bei mir in der Lehre bin ich der Kleine gsi, ich bin 2 Meter 2 gross, oder der, der nur eingestellt wurde ist, weil er gross ist. Aber ein guter ist auch noch 007. Null Bock, 0 Minuten arbeiten, 7 WC-Pausen. Yeah. Schreibt mal in die Kommentare, wie ihr genannt worden sind als Lehrling. Wenn ich dann doch irgendwie irgendetwas falsch gemacht habe, wisst ihr, was ich für einen Namen bekommen habe? „So, junger Mann, wie erklärst du mir das?“ Immer wenn die anderen zu voll sind zum Helfen, sind sie zu mir gekommen: „Hey, du bist so ein geiler Siech. Ey, Bro, kannst du mir schon helfen?“ Ja, weil ich am ersten Tag überpünktlich dort bin, am falschen Gebäude und 10 Minuten zu spät gekommen bin, haben sie mich für ein halbes Jahr lang Kolumbus genannt. Ich an den falschen Ort gegangen bin. What the fuck? Wisst ihr, wie lange ich gebraucht habe, um den zu checken? Nachdem, dass sie es nicht mehr gesagt haben. So, die wissen schon, dass ich Max heiße, oder? Haben sie mich einfach Kolumbus genannt. Ehrlich, das ist zu asozial. Gut, oder halt der Bürgermeister. Ja, viel geredet, nichts gemacht, oder? Aber der ist klassisch, den kennt man, glaub's, mittlerweile. Soll ich halt sagen, ich bin halt früher im Detailhandel im Lager am Schlafen gewesen. Effektiv habe mich halt versteckt dort. Ist ein Kunde runtergekommen, ich so: „Nimmst du nur schnell, ich bin am Lager, ich bin am Lager aufräumen.“ Die Lehre, ich habe so viel Zeit probiert rauszuholen wie kein Zweiter.